aber haben die aufwendig gebaut? Aber hier, das steht nicht jetzt zurückfordern. Wir arbeiten hier richtig in die Tiefe. Dennis, kannst du gleich gucken, ob du ein bisschen näher rankommst bei diesem Mal? Da war vorhin jemand da vorne, hat die Heimat. Ist eine Startklasse, die die Reifen nicht kaputt machen? Ist am Ende. Ah, nee.
Okay.
Unterwegs hier und im dritten Segment befinden sich die Eisenbahn Lügelnauer und sind mit ihren Eisenbahnen sozusagen unterwegs. Wenn ich mich jetzt umschaue, natürlich schauen wir zuerst in die Höhe, können Sie mal lassen.
Augen von der Weltfirma Isobrett, der jetzt auch bis auf fast 6 Meter hochfahren kann. Wunderschönen Lackierungen und Beleuchtung. Meistens sind sie die Modellbaufolge direkt daneben mit der Fernbedienung. Könnten Sie die eine oder andere Frage mal dazu stellen. The top pilots have got through in first place with 7 laps.
auch so hintereinander. Wegfahren dort. Nein, ist gut, Nein, ist schon gut.